Jo Leute und herzlich willkommen zu einem neuen Video, jetzt schon nach so kurzer Zeit. Und zwar habe ich von Dragon Master, danke an der Stelle nochmal, so eine kleine Inspiration bekommen für ein Datapack. Es ist nichts, also ihr könnt es euch ruhig downloaden, aber es ist jetzt nichts, was besondere neue Funktionen zum Spiel hinzufügt, es ist mehr so ein Proof of Concept. Aber ja, es ist im neuen 18W50A Snapshot, also jetzt nicht so neu, aber im neuesten halt. Und was macht das Ganze? Wir führen zuerst mal eine Function aus, und zwar diese Function, holo.fof.gif. Und was das macht, ist, es spawnt ein Holo, also ein Hologramm, sagt das ja auch schon. Und das können wir jetzt einfach mit einem Schild ändern, indem wir in die erste Zeile schreiben Holo und dann in die zweite Zeile schreibt man dann halt was, ja, was da halt stehen soll, ne? Also zum Beispiel, wenn da jetzt stehen soll, ich bin ein Holo, dann schreibt man das kurz dahin und dann steht da jetzt, ich bin ein Holo. Wenn in der ersten Zeile nicht Holo steht, dann passiert da auch gar nichts. Also da muss auch Holo stehen, damit das Teil sozusagen, weil jetzt ist es angesprochen. Ja, und ich kann übrigens gerade nicht so gut schreiben. Ich habe hier gerade eine andere Tastatur. Egal. Jedenfalls, es funktioniert halt. Und ja, das ging halt sozusagen in der 1.13 noch nicht, aber mit dem neuen Data Modify Befehl ist das jetzt möglich. Und dann würde ich sagen, vergesst nicht zu abonnieren. Datapack Download ist in der Beschreibung, falls ihr es euch auch nochmal anschauen wollt. Und bis zum nächsten Mal und ciao!